Was wird das hier? 식량을 확보하기 위해 민가를 약탈하는 중인 나치군들. Aber nicht alles. Bist eine ganz gefährliche, hä? 뭔가 느낌이 좋지 않은 상황에서 장애가 있는 동생을 보살피러 들어왔는데 Wer wohnt noch hier? Niemand. Nur mein Bruder und ich. 그리고 그걸 몰래 지켜보고 있는 한 남자. Hast du keinen Mann? Mein Verlobter ist im Krieg. 나치군은 집에 남자가 없다는 걸 확인한 뒤 Bleib draußen, du Untermensch. 미친 짓을 벌이기 시작하죠. Stell dir einfach vor, er wär's. 정신 나간 일이 벌어지려던 그 순간 같은 나치로 보이는 한 남자가 죽창을 꽂아버립니다. 이게 대체 어떻게 된 일일까요? 며칠 전 같은 편에게 쫓기고 있던 남자 하인리. 그런데 Jetzt wird scharf geschossen. 추격하는 무리는 그를 사냥감 다루듯 가지고 놀고 있었죠. Scheiße! 그래도 한 방 먹이고 도망치다가 결국 Dich, Lanzer. Ich will ihn lebend. Oberscharführer. Desertion ist Verrat, Lanz. 알고 보니 하인리는 전쟁을 원치 않아 나치군에서 도망 나온 것이었죠. Ich wollte diesen Krieg nicht. Sie haben mich einfach in diese Uniform gesteckt und ich habe trotzdem gekämpft. Für mich ist dieser Irrsinn hier vorbei. 하지만 나치군에서 탈영은 곧 죽음을 의미했고 하인리 때문에 귀에 구멍이 난 하사는 더 고통스럽게 죽는 매듭을 지어주죠. So leidest du noch ein bisschen länger. Dörfler, du mieser Hund. Wir können. Und jetzt holen wir uns das Gold. 그렇게 나치들은 숨겨진 금을 찾아 떠나고 딸의 환영과 함께 눈앞이 흐릿해지며 죽음을 맞이하려던 찰나 누군가 그를 구해줍니다. Mein Name ist Elsa. Soldat. 그녀의 이름은 엘자. 착하지만 조금 모자란 동생과 살고 있었죠. Warum hilfst du mir? Die Schweine haben unseren Vater umgebracht. 엘자의 아버지는 나치군에게 반동분자로 낙인 찍혀 죽음을 맞이했고 그 후로 엘자는 나치에 대한 분노를 품고 살아왔던 것이었습니다. 그런데 Papa, Soldaten! Ich glaube, die SS. Was? 아까의 나치군이 왜인지 엘자의 마을에 왔고 마을 시장이 그들을 맞이합니다. Johannes Löwenstein. Sagt Ihnen der Name etwas? 알고 보니 그들은 수용소에 갇힌 한 유대인이 금을 숨겨뒀다는 얘기를 듣고 그가 살던 마을에 찾아온 것이었죠. Es war ein schönes Haus, aber auch ein schönes Feuer. Sie können gehen. 그런데 Die wollen das Gold. 시장은 무언가를 숨기고 있었습니다. Dann lass uns von hier verschwinden. Wir können woanders neu anfangen. 다음 날 아침 Ich habe jeden rangeholt, der eine Schaufel in die Hand nehmen kann. 나치는 금을 찾기 위해 불탄 집을 뒤지고 몇 명은 식량을 확보하러 마을 탐색에 투입됩니다. 그리고 하필이면 그들의 눈에 띈 것은 바로 엘자의 집. Da kommen Leute! Dieselben? Pause, niemand. Viehzeugs. Jawohl! Komm her, du Federvieh. Was wird das hier? Ich organisiere Verpflegung für meine Truppe. Hast du damit ein Problem? Aber nicht alles. Bist eine ganz gefährliche, hä? 하지만 나치 하사는 식량 말고 다른 것도 노리는 것처럼 보였죠. Wer wohnt noch hier? Niemand. Nur mein Bruder und ich. Und warum stehen da 3 Tassen? Mein Bruder trinkt nicht gerne zweimal aus derselben Tasse. Also doch Schwachkopf. 다행히 하인리는 들키지 않고 천장에 숨어 있었습니다. 그런데 Hast du keinen Mann? Mein Verlobter ist im Krieg. Hübsches Kerlchen. Aber der ist längst Madenfutter. Bleib draußen, du Untermensch. Stell dir einfach vor, er wär's. 그렇게 미친 일이 벌어지려던 순간 Weinen, wenn man aus seinem Geschirr weint. 아쉽게도 하사를 놓쳐버리고 말죠. 결국 그들은 무기를 챙겨 떠나기로 합니다. Wir müssen Rita mitnehmen. Was ist los? Wir müssen zurück. Vergiss die blöde Kuh. Rita ist nicht blöd. Rita bekommt ein Kärfchen. 자꾸 소에 집착하는 동생을 겨우 설득했고 밤이 늦어 잠을 잔 후에 다시 떠나기로 합니다. Wie kann der Lanzer überlebt haben? Das Bauernmädchen muss ihn vom Baum geschnitten haben. Morgen früh fahre ich gleich wieder zu dem Scheißhof. 다음 날 아침 Guten Morgen. Paula? Wo bleibt mein Kaffee? 하지만 동생은 그 자리에 없었죠. Scheiße. 역시나 집에 두고 온 소를 보러 갔었고 Hier
also totschlagen dürfen. Der sagt dir nichts. Schmeiß das Vieh auf die Ladefläche. 그리고 하사는 집을 불태우고 동생을 납치해 마을로 돌아갑니다. Und einmal. Sieg? Es gibt kein unwertes Leben! 그들은 본보기로 마을 한가운데서 동생을 교수형에 처할 생각이었죠. 그런데 Den Klöckner von Sonnenberg! Der Klöckner in der Buckel! Beschlag auf! 그 사이 엘자와 하인리히는 교회 뒷문으로 들어가고 동생의 활약으로 마을에 온 나치군들을 쓸어버리고 있었는데 누나의 소리를 듣고 돌아본 사이 총에 맞게 됩니다. Wieder sagen Sie mir jetzt, wo das Judengold ist, oder ich fange an, Leute zu erschießen. Eine nach dem anderen. Ihre missratenen Sohn fange ich an. 도망가야 했지만 엘자는 분노를 참지 못하고 달려드는데 Nicht schießen! 엘자는 총알이 떨어지고 반쪽 얼굴은 왜인지 엘자를 죽이지 않죠. Das Lied gibt auf Erden. Lanza! Sitzt in der Falle. Los, holt euch den Bastard! Schaut zur Hölle! Er ist ins Haus! Los, holt ihn noch! Hallo Lanza. 그렇게 하사를 죽일 기회가 왔는데 미군을 습격으로 하사를 놓치고 말죠. 엎친 데 덮친 격으로 다리 부상까지 입습니다. Oh mein Gott. 하인리히는 다행히 신부의 집에 몸을 숨겼죠. Was ist passiert? Das ist Heinrich. Er wollte Elsa helfen, ihren Bruder zu befreien. Wissen Sie, was die SS hier will? Die sind wegen des Goldes hier. 한편 친구들과 몰래 금을 숨겼던 시장은 Die wollten meinen Sohn erschießen. Wir haben das hier alles nicht mehr im Griff. So wie früher, als ich auch nie dabei sein durfte. Wo ist das Gold? Warte mal, da ist was. Du sollst nicht stehlen. Du sollst nicht töten. Der verdammte Pfaffe. Wir wollten nicht, dass die Mörder das Gold bekommen. Zeigen Sie mir, wo das Gold ist. Wir geben der SS, was sie wollen. 그렇게 하인리히는 금이 교회에 숨겨져 있다는 걸 알게 됩니다. 한편 반쪽 얼굴에게 식사까지 대접받는 엘자. Du erinnerst mich an ein Mädchen, das ich mal gekannt habe. 알고 보니 그의 전애인과 똑같이 생겼던 것이었고 그로 인해 엘자를 살려준 것이었죠. Und da habe ich sie erschossen. Ich wollte nicht, dass sie in ein Lager kommt. Aber ich mache es wieder gut. Komm mit mir. 그렇게 엘자는 반쪽 얼굴과 한 방에서 자게 되고 그가 잠든 사이 총을 챙기려 하는데 결국 엘자는 반지 속 청산가리를 노립니다. 약을 꺼내다 실수로 떨어뜨리고 조용히 기어가 약을 줍는데 Hast du das ernst gemeint, was du gesagt hast? Dass du mich immer beschützen wirst? Danke. Was hast du getan? Ich habe meinen Bruder geliebt, du Bastard. Die Amis haben die Front auf ganzer Linie durchbrochen. Und nur ein paar Stunden vor die... 엘자가 탈출한 사실을 몰랐던 하인리히는 나치군을 습격하고 금을 줄 테니 엘자를 풀어주는 거래를 하자고 하죠. Jetzt habe ich das Kommando. 과연 하인리히는 엘자를 구할 수 있을까요? Was soll das? Nimm die Jacke runter.
Wo ist Heinrich? 숨겨진 금은 누구의 손에 들어가게 될까요? Ja? Was Gold ist hier. 넷플릭스 영화 블러드 앤 골드였습니다. Leck mich am Arsch. Versau ich euch die Hochzeit?